tab. Los, zack. Oh, Wahnsinn. Also, heit war's anstrengend. Boah, echt brutal. Gut, dass ich fertig bin jetzt mit der Aufnahme und vor allem hab ich jetzt aber Pause. Stopp, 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 Stini. Also bitte, bitte, jetzt ganz im Ernst, ganz im Ernst. Das war heute wirklich, ja, subtimal, wenn nicht sogar suboptimal. Egal. Und deswegen sollst auch du ganz genau wissen, so geht's nicht weiter. Das nächste Mal bitte vorbereiten. Hausaufgaben hier. Das ist der Ernst, oder was? Das ist kein Spaß hier. Das ist ein Vogel. Vielleicht ein Schatten. Aber wir haben zum Glück ein bisschen Licht hier, deswegen. Was machen wir? 26.01. bis 2.2. Aufnahme, ganz klar. Vier Songs, Schlagzeug, Bass, Leadgitarre, Sologitarre. Und alles nochmal durchhören? Ja. Du bereit, oder was? Ja. Dass wir das machen? Ja, mir klingt's. Prosit. Mach's mal on air bitte aus. Wir sind nimmer on air. Ja, also ich bin's am Bett, jetzt ist der Mund frei. Ja, servus. Zu schlecht. Ich bin einfach kein Schauspieler. Ja, wirklich nicht.